신나네? 엄청 신났어, 자기야. 안녕하세요. 카리나의 삶의 카리나입니다. 오늘은 한국 수교 140주년을 맞아 주 독일 대한민국 대사관과 함께 영상을 만들게 되었는데요. 저한테 이런 기회가 생겨서 진짜 행복해요. 그래서 우리가 오늘은 한국 수교 140주년을 맞아 독일 시민들에게 가벼운 퀴즈부터 영국의 역사와 관련된 퀴즈 통해 서로를 알아가는 시간을 가져보려고 합니다. 그리고 퀴즈를 맞추신 분들에게는 이렇게 작은 선물도 준비했어요. 카리나 준비됐어? 자기야 완전 주문했지. 그럼 출발하자. Entschuldigung, kann ich dir was fragen? Ja, klar. Die machen ein Video mit der koreanischen Botschaft. Oh, Und okay. ja, es geht um die deutsch-koreanischen Beziehungen. Und wir haben so ein kleines Quiz vorbereitet. Okay. Und wenn du das richtig hast, dann kannst du auch kommt so ein kleines Geschenk. Okay. Also wärst du bereit mitzumachen? Ja, warum nicht? Es dauert vielleicht so 10 Minuten. Okay, Okay, cool. alles klar. Ja, dann können wir vielleicht hier hingehen. Okay, let's go. Wie heißt du denn? Ich heiße Frederik. Ich studiere an der Universität Tübingen Informatik im Bachelor. Oh, okay. Ich heiße Yara und ich studiere Languages and Business Administration German Chinese. Oh. Ja. Ich heiße Antonia und ich studiere Kulturwissenschaft hier in Tübingen und Japanologie. Sehr Ja. cool. Thorsten Schmidt. Ich heiße Timo. Ja, ich studiere Anglistik und Germanistik. Oh. Dann weißt du etwas über deutsch-koreanische Beziehungen? Nee, gar nichts. Gar nicht? Gar nichts eigentlich Ja, nicht. das ist gerade perfekt. Dann können wir dir heute etwas zeigen. Gerne. Also Korea ein kleines bisschen. Ich habe tatsächlich mal ein halbes Jahr lang Koreanisch gelernt, aber dafür ist nichts viel hängen geblieben. Aber zwischen den deutsch-koreanischen Beziehungen tatsächlich nicht wirklich viel. Mit der Geschichte nicht wirklich, so ein bisschen so Popkultur auf jeden Fall, aber Ja, tatsächlich. Ich war schon in Korea und so weiter. 7 Monate? 7 Wochen, sorry. Was hast du denn dort gemacht? Aber nur Tourist? Ja, viel gesehen vom Land, aber ich habe auch einen Sprachkurs gemacht. Ja. Oh, also kannst du Koreanisch? Ja, ist eine Weile her, aber Ja, also lesen kann ich das auch. Wirklich? Ja, das ist aber auch nicht schwer. Da wurde 1450 irgendwann hat jemand also irgend so ein Herrscher, dessen Name mir gerade nicht einfällt. Ja, gegeben. King Sejong Und war das. Ja, also das kann ich dann schon. Aber auch da kann ich viele Sprachen lesen. Ja, sehr cool auf jeden Fall. Okay, also wir fangen einfach mal an mit der ersten Frage. Wer ist seit März 2023 der neue Coach der koreanischen Fußballnationalmannschaft? A. Jürgen Klinsmann, B. Joachim Löw, C. Thomas Müller. Ich weiß, dass Joachim Löw war der Deutsche, aber ich sag einfach mal A. Jürgen Klinsmann. Ich habe was gehört. Ich würde mal C ausschließen tatsächlich. Ich hätte jetzt Jürgen Klinsmann gesagt. Ich habe keine Ahnung. C. Also. In dem Fall. Ich muss raten. C? Ich muss raten, ich weiß Thomas es nicht. Müller? Ich kenne die ersten beiden Namen kenne ich noch, Aha. aber keine Ahnung. also Thomas Müller ist es auf keinen Fall. Es dürfte Jürgen Klinsmann sein. Ich kann mir nur ein A vorstellen, weiß A? es aber nicht genau. ich glaube, es ist A, Jürgen Klinsmann. Aber ich denke auch nur, weil er halt schon länger nicht mehr in der Öffentlichkeit war, könnte ich mir vorstellen, dass es er ist. Oh, ich bin gespannt. Wow! Yes! Es ist Jürgen Klinsmann. Okay. Genau, also seit März ist er Coach der südkoreanischen Fußballmannschaft und er wird auch bei der nächsten WM dabei sein. Oh krass, okay. Ja. Das wusste ich nicht. Genau, dann können wir gleich schon mit der zweiten Frage weitermachen. Ja. Beim Cheonggyeobak in Seoul, Korea, gibt es einen Platz mit einer Bärenstatue und am Stück der Berliner Mauer. Wie heißt dieser Platz? Deutscher Platz, Berliner Platz, Koreaplatz. Berliner Platz tippe ich jetzt mal. Warum? Wegen dem Bär und wegen dem Berliner Mauer Thema. Ja. Ich sage jetzt mal ganz stereotypisch Berliner Platz. Bist du dir sicher? Oh, das ist jetzt die gemeine Frage. Also ich war da tatsächlich vor 2 Wochen, aber da ich kein Koreanisch kann und das Straßenschild nicht lesen kann, muss ich auch hier raten. Ich würde Berliner Platz raten.
Berliner Platz. Also du warst dort? Ja, Du warst in Korea? ich war in Korea, ja. Völlig Cool. daneben gehabt. Ja. Ja, mega cool. Du hast richtig geraten. Ja, genau. Ja. Das ist der Berliner Platz. Das wusste ich natürlich. Oh ja. Der Koreaplatz ist es, denke ich, nicht, oder? Also ich glaube es. Naja, okay, ich sag Berliner Platz. Berliner Platz? Ja. Mein Raten, mehr ist es leider nicht, ist B. Einfach mal sagen, B, der Berliner Platz. Genau. Also die Antwort ist Berliner Platz. Und die Berliner Mauer ist auch nicht nur ein Symbol der Teilung Deutschlands, sondern hat auch eine Bedeutung für die Wiedervereinigung von Korea. Da Korea ja immer noch ein geteiltes Land ist. Es gibt sogar auch einen Seoul Garden in Berlin. Okay, den kenne ich nicht. Ja. Sieht eigentlich ganz hübsch aus, wie in Korea auch. Ja, muss mal ausprobieren. Ja, Nächstes Jahr. genau, kommen wir schon zur dritten Frage. Bisschen schwieriger. Beginnen mit dem Freundschafts- und Handelsvertrag zwischen Korea und Deutschland. Wie viele Jahre sind seit der Aufnahme diplomatischer Beziehungen vergangen? 80 Jahre, 220, 140. 80. 80? Ja. Sicher? Nee, überhaupt nicht. Das ist ein bisschen kniffliger, aber ich bin trotzdem sicher, dass es A ist. Ah. Ja. Denkst du, er ist schon ein bisschen länger her oder erst seit kurzem? Ich glaube, diplomatische Beziehungen gibt es schon ziemlich lang. Ich glaube sogar schon seit dem Ende des 19. Jahrhunderts, aber ich weiß nicht, ob es zwischendrin mal abgebrochen ist. Deswegen, ich schätze jetzt mal 140 Jahre. Also 220 auf keinen Fall. 140 ist vielleicht ein bisschen früh für mein Empfinden. Aber wir gucken mal, ob das 140? Ist jetzt mein Tipp, ja. Nochmal ein bisschen zurückrechnen, 80 Jahre. Nein, das ist auf keinen Fall richtig. 220 Jahre. Ich sag C. C? Ja, 140. Ja, vielleicht ein bisschen. Ja, okay, doch, ich sag C. Ja, Okay. C. Ja, Ich gehe mal mit den 80 Jahren. 80 Jahre? Okay, Ja. dann schauen Mit wir der mal. Vermutung, dass es falsch ist, aber 140 Ah. Jahre. na gut. Es sind jetzt genau 140 Jahre vergangen. Und mit diesem Oh Vertrag... nein, hast du das vorhin schon etwa gesagt oder sowas und ich habe es verpasst? Nee, eigentlich, ich glaube Okay, nicht. das ist gut. Also, kein Problem. Ja, genau, also mit dem Vertrag wurde in Seoul ein Generalkonsulat eröffnet und als erster Konsul wurde Otto Zemsch eingeladen. Und Deutschland war sogar das dritte westliche Land, das einen Handelsvertrag mit Korea abgeschlossen hat. Ach krass. Also die USA war 1882, ein Jahr später England und im gleichen Jahr kam dann auch Deutschland dazu. okay, ja, also- cool. Wow. Ist schon ein bisschen länger her. Ja, irre. Genau, dann komme ich schon zur vierten Frage. Okay. Wer stellte bei den Olympischen Spielen 1936 in Berlin einen neuen Weltrekord auf und gewann eine Goldmedaille im Marathon? A. Son Ki-chung, B. Mirok Lee, C. Kang Soo-jin. Tatsache, dass die Spiele 1936 in Deutschland eher so einen komischen Beigeschmack hatten, hatte ich da noch nie gehört. Ja. Deswegen, hier muss ich komplett raten. Ich sage Kang Soo-jin. Ich kenne mich bei Sport gar nicht aus, also muss ich raten. Ich glaube, es ist C. C. Ja. Also irgendwie C kommt mir bekannt vor, ich weiß nicht wieso. Vermutlich nicht deswegen, aber es ist ein schöner Name, also will ich C. Okay. Keinen der Namen jemals gehört. Also ich rate mal C. C. Lustigerweise raten alle C. Ja? Ja. A. Ah, das ist richtig. Das habe ich von meiner jüngst verstorbenen Tante, die wäre jetzt 101, aber ist jetzt vor 2 Jahren gestorben. Die hat mir das Originalalbum gegeben. Ich habe da mal durchgeblättert, ich hätte es nicht mehr aktiv, ich hätte den Namen nicht aktiv nennen können, aber so ein bisschen klingelte da was jetzt. Sehr cool. Sie sind der Erste, der das richtig hat. Damals war Korea unter der Kontrolle von Japan. Und deswegen wurde er auch gezwungen, unter dem japanischen Namen Ki-Tae-sun anzutreten. Er hat sich auch gegen alle Japaner durchsetzen können. Und deswegen wurde er auch in Korea als Nationalheld gefeiert. Korea entsandte nach dem Koreakrieg aufgrund einer Vereinbarung zwischen Korea und Deutschland koreanische Bergarbeiter und Krankenschwestern nach Deutschland. Wie viele Jahre ist das nun her? Oh, davon habe ich schon gehört. Davon hast du schon gehört? Ja. Derjenige, der mir das gesagt hat, muss ungefähr 50 gewesen sein. Und der war 2. Generation. Okay, dann ist es B. Ich sage B? immer B irgendwie. Ja, oder vielleicht ist es auch A. A? Ja, A. Okay. Ich glaube, der koreanische Krieg war in den 50ern, also sage ich 70 Jahre. Fast. Nein! Hast du davon schon mal was gehört? Ich habe davon tatsächlich was gehört, ja.
Und Koreakrieg, man sagt mir natürlich auch ein kleines bisschen was. Ja, ich habe schon mal was davon gehört, aber die genauen Jahreszahlen kann ich jetzt nicht abrufen. Koreakrieg habe ich schon mal gehört, dass es einen Austausch gab auch, aber nicht wann oder was genau. Ich bin so ein bisschen zwischen A und B. Nehmen mal das Mittelmaß B. Was? B? Ja, ich könnte mir vorstellen, dass es schon, oder schon sogar länger. Dann gehe ich mal mit den 60 Jahren. Wobei 60? 70. 70. 70? Wir bleiben bei den 70. Schade, schade. Ah, Es waren 60 Jahre. Also ja, die ersten kamen 1963 nach Deutschland. Und allgemein zwischen 1965 und 1967 kamen so viele nach Deutschland, dass es für Korea 2% des Gesamtexports ausgemacht hat. Wow. Also es waren schon einige. Krass, ja. Und einige blieben auch in Deutschland und bildeten so die koreanische Diaspora in Deutschland. Ja. Und einige kehrten aber auch nach Korea zurück mit dem deutschen Mann oder der deutschen Frau. Ja. Und es gibt sogar ein deutsches Dorf in Korea. Ja, Hast du davon davon habe ich gehört? gehört, aber ich habe es nicht gesehen. Ja. Das ist eigentlich echt schön, da waren wir auch schon. Gibt es auch ein Oktoberfest immer im September. Fantastisch. Ja. Das darf nicht fehlen. Ja. Ja, und das war es eigentlich auch schon. Also Okay, vielen Dank cool. auf jeden Fall. Was habe ich geschafft? Ja, 4 von 5. 4 ja? von 5, das ist auf Okay. jeden Fall sehr gut. Krass. Und ja, ich meine, du hast ja heute einiges gelernt Ja. über die deutsch-koreanischen Beziehungen. auf Hat dich jeden Fall. irgendwas überrascht? Wie groß diese Migrationsbewegung, was es doch für einen wirtschaftlichen Unterschied gemacht hat. Das hat ja richtig Impact. Ja? Ja, das stimmt. Also das Besondere hier ist, die schon 140 Jahre eine Handelsbeziehung haben, das war mir vorher überhaupt noch nicht bewusst. Ja. Also das fand ich jetzt auf jeden Fall sehr erleuchtend. Ja. also es überrascht mich nicht, eben dadurch, dass ich auch schon ein paar Geschichten gehört habe. Aber gerade so spezifische Details und sowas, das finde ich schon interessant, dass es dann halt, ja, wie die Länderfreundschaft tatsächlich schon so lange ausgelebt wird. Ja, Und also das ist schon sehr spannend, sehr cool. das stimmt. Cool, dass es so einen Austausch gibt, auch was Plätze angeht, mit dem Berliner Platz und dem Ja. koreanischen Garten. Das finde ich cool. Ja, total schön. Ja. Dann darf ich fragen, warum du in Korea warst? Es war komplett zufällig. Ein Freund von mir hat dort eine Professur Oh. und ich habe jahrelang versprochen, ihn zu besuchen und im 10. Jahr ist es jetzt auch mal geschafft. Also, Oh. ja. Ja, das ist ja echt cool. Ja. Warst du dann in Seoul? Hauptsächlich in Seoul, ja. Ein bisschen rumgereist noch. Wie hat es dir gefallen? Ich fand es sehr schön, aber war mir ein bisschen zu ruhig für Urlaub. Also es war, Zu ruhig für Urlaub. ja, es war sehr, sehr, also sehr ruhig, sehr. Wir haben aber trotzdem etwas für dich. Oh, danke schön. Du kannst einmal reingreifen und dir etwas aussuchen. Ist nichts Komisches drin. Oh, das wäre es jetzt noch. Okay. Oh. Oh, Ja. so schön. Oh. Das ist ein Pukchumuni, was einfach nur bedeutet ein Glücksbeutel. Also das Ja. heißt, wenn du das hast, dann wirst du viel Glück haben. Wie so ein kleiner, also ja, man kann es als Geldbeutel benutzen oder was auch immer. Ja, cool, super. Mega Ja. cool. Dankeschön. Ja, gar kein Problem. Also vielen Dank für deine Zeit und ja, ein kleines Andenken für die deutsch-koreanischen Beziehungen für dich. Sehr gerne, war ja auch spannend und man kann was gewinnen, immer schön. Ja, also dann dir noch einen schönen Tag. Danke euch ebenso. Danke. Bis zurück. Und ciao. 그냥 행복해요. 오늘 진짜 좋은 날이었어요. 진짜. 근데 오늘 인터뷰한 사람들이 생각보다 한국하고 독일 역사에 대해서 더 알았어. 그래서 좀 놀랐어. 다들 다 한국 전쟁 언제 있는지 다 알았어. like 언제쯤. 아니면 그 옛날에 그 한국 간호사 독일에 온지 알았어. 근데 정확히 언제 온지 몰랐어. 그래서 오늘 좋았어. 내 생각에는 우리 독일 시민들에게 한국과 독일 역사에 대해서 더 알려줄 수 있어서 그래서 행복해요. 우리도 이번 영상 준비하면서 한국, 독일이 140년이라는 긴 시간 동안 얼마나 끈끈한 관계를 맺어왔는지 또 알 수 있었던 것 같아. 맞아. 뜻깊은 시간이었던 것 같아. 맞아. 우리도 한국, 독일 커플이잖아. 우리도 140주년만큼 오래 사귈 수 있을까? 응, 알 수 있어. 진짜 자기야. 그냥 믿어야지. 아니 140주년 너무 길잖아. 아니, 아마 요즘 의사 진짜 잘해. 네, 그래서 마지막으로 이 인터뷰 기회를 주신 주 독일 대한민국 대사관 관계자 여러분들께 감사드리면서
이번 영상 마치도록 하겠습니다. 네, 오늘도 대사관과 함께한 카리나의 삶 속에 와주셔서 감사합니다.